Gegrüßt, meine lieben Freunde. Ich weiß nicht, wie ihr euch fühlt, aber ich kann in den letzten vergangenen 3-4 Tagen gar nicht mehr den Fernsehen anmachen und schon gar nicht mehr ins Internet gehen wollen, weil ich immer diesen Scheiß höre mit Coronavirus hier und Coronavirus da, ja. Und daraus wird gerade so eine Blase aufgebaut, dass ich bis hier oben schon langsam die Schnauze voll habe. Ich muss wirklich zugeben, ich selber war ganz kurz in der Quarantäne auf dem Verdacht auf Corona, ja. Zum Glück natürlich nicht. Also ich bin negativ getestet worden, aber man hat festgestellt, dass diese Tests auch nur zu 50% die Wahrheit, sagen wir mal so, sagen. Also im Endeffekt wurde um diese ganze Sache so viel drum herum gebaut und gemacht, dass es mittlerweile die Hölle geworden ist. Und ich muss selber sagen, ich bin jetzt durch diese Hölle gegangen und das war wirklich die Hölle. Einfach Zeitverschwendung, meiner Meinung nach, und sehr viel Unwahrheiten im Umlauf. So, um sich da quasi abzulenken, gibt es noch zum Glück draußen Rapper, die noch nicht dieser Krankheit verfallen sind und machen weiterhin Musik, also ihren Job. Das freut mich. So, unter anderem natürlich Flair zusammen mit Sido, ja, hat einen neuen Song rausgeballert, Lost, ja, und das hören wir uns auf jeden Fall an, denn ich habe das noch nicht gehört. Wie gesagt, ich war selber um diesen ganzen Corona-Krimskrams beschäftigt, was überhaupt keinen Sinn ergeben hat. Ich habe einfach meine Zeit verschwendet und mir wurde einfach Zeit meines Lebens genommen. Ja? Trotzdem wünsche ich schon mal euren Familien und euch alles Gute und bleibt gesund. Lass uns das mal anhören. Eieiei. Got that secret. Ready or not, here I come, you can hide. Vielleicht kennt ihr den Song, ist ein echter krasser Klassiker. Ja, ein geiler Song, muss ich sagen. Ein schöner Sampler, muss ich sagen. Haben aber schon viele benutzt. Nichtsdestotrotz ist es ein Klassiker. Secret. Junge, ich bin rich, aber immer noch lost. Zipper an der Dompi, Flasche vom Block. Baby, ja, ich lache, doch hab eigentlich nur Pain. Fülle meine Leere mit dem Money und dem Fame. Und geile Aussage. Fülle meine Leere mit dem Money und dem Fame. Es ist toll, dass die Leute mittlerweile, auch einige Rapper, auch schöne Sampler benutzen. Ja, letztens hat auch Luciano einen geilen Sampler benutzt. War eher mehr so aus dem Bereich, ich meine, House-Techno. Und hat da was raufgeballert, was geil war einfach. Grandios. Und jetzt natürlich macht das Flair auch, nicht das erste Mal, aber hat sie sich schön entschieden zu diesem Sampler, geil. Ich schau jede Nacht in den Spiegel, um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Yeah. Scheiß auf Fame, auf das Cash und die Bitches, mach dich nicht krass, solange du nicht von hier bist. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht, renne vor dem Blaulicht, Blaulicht, renne. Ich merk schon, ich werde auf jeden Fall diesen Song feiern. Weil dieser Einstieg einfach zu geil ist, der Sampler am Anfang ist zu geil und dann die Stimme von Flair. Ich finde gut, dass Flair mittlerweile sich wirklich von meiner persönlichen Ansicht her sehr stark sich verbessert und angehoben hat, auch Qualität richtig hart angehoben hat. Schon mittlerweile, ich meine, seit Vibe war das so, ja, hat er sich auf jeden Fall krass gesteigert, muss ich sagen, krank. Vor dem Blaulicht, Blaulicht. Um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Komm aus dem Heim, hier kommt alle von der Farm. Yeah. Damals du zwei Eier, meine Zunge und dein Plan. Weiber in der Schule meinten zu mir, ich bin weird. Weird, du auf Ah, diese Snare. Da vibest du automatisch mit. Ich muss sagen, ich bin in letzter Zeit einfach von den deutschen Musikern sprachlos, ja? Was sie so raushauen, egal ob es Farid Bang ist, egal ob Luciano ist. Mittlerweile doper Shit einfach unterwegs. Krasse Fahrt, du hast der Klapse importiert. Let's go. Darum hab ich immer wieder Trouble mit den Hoes. Mama gab mir Ritalin-Dosierung Overdose. Sag, deswegen hab ich immer wieder Trouble mit den Cops. Raum voller Bitches, aber trotzdem bin ich lost. 38 Karat Diamant. Hier verwendet er auch sehr gut den Autotune, ja. Es ist nicht diese übertriebene, im Ohr kratzende Mix, ja, dieser kratzende Autotune, der kann ja auch kratzend sein, je nachdem, wie laut man natürlich die Musik auch hört und wie laut das alles gemixt wurde.
Aber hier ist das wirklich sehr sauber. Sehr, sehr sauber. Ich halte normalerweise nicht viel von Autotune, aber es gibt Songs, die sind schon geil da mit der Art Technologie. In der Tennis, yeah. Sie gibt mir Französisch, doch die Karte ist American. Einmal nur gebankt, doch die Schnappe, sie will Babys. Junge, was für Hype, Mann, ich balle seit den 80s. Junge, ich bin rich, aber immer noch. Was für Hype, ich balle seit den 80s. Was sind schon 6k, Alter, wenn du am Ende der Bowler bist, Digga. Noch los, Zipper an der Dompi, Flasche vom Block. Baby, ja, ich lache doch, aber eigentlich nur Pain. Jetzt gleich noch von Sido die Stimme. Sido hat ja so eine ganz, etwas, ja nicht ganz, aber etwas hohe Stimme so. Und dann, ich glaube, das wird gleich flexen. Egal, freue ich mich so gerade drauf. Fülle meine Lehre mit dem Money und dem Fame. Und ich schau jede Nacht in den Spiegel, um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Scheiß auf Fame, auf das Cash und ihr Bitches. Mach dich nicht krass, solange du nicht von hier bist. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Also egal, wie gerne viele Flair haten oder egal, wie man ihn hatet, ja. Aber, also mal im Ernst, das ist gut. Das ist gut gemixt. Gut gemixt und ein schöner Sampler. Auch alle anderen Sachen, die er verwendet hat, da ist ein bisschen Hole drin, was wirklich sehr dezent gehalten wurde. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Ich komme aus dem Block, heute habe ich eine Farm. Yeah. Von Bad bis zur Küche muss man 4 Minuten fahren. Ich hinten nimmer. So geil, ich liebe Sido, ich liebe seine Texte. Von Bad bis zur Küche muss man 4 Minuten fahren. Block, heute habe ich eine Farm. Von Bad bis zur Küche muss man 4 Minuten fahren. Yeah. Ich hinten nimm Mercedes, ihr dreht unten mit der Bahn. Und bevor ich rede, denke ich ganz bestimmt nicht nach. Darum habe ich immer wieder Ärger mit der Presse. Doch ihre feigen Schüsse prallen ab an meiner Kette. Das ist, glaube ich, die Anspielung auf die Sache, habe ich so das Gefühl, die Anspielung auf die Sache, dass vor kurzem ja Flair so ein paar, RTL-Spasten so ein bisschen geslappt habt. Ah, ich sag das extra jetzt so, damit dieses Video auch auf YouTube bleiben darf. Und nachdem hat auch Sido hinter ihm gehalten, ja. Ich hab selber, also nicht an mir persönlich, aber ich war live dabei und hab das selber mal erfahren, wie krass dreist diese Reporter sind. Also wirklich, das war jetzt in Dresden, meine ich. Oder Magdeburg, irgendwo war ich unterwegs mit einem Kollegen. Und wir haben natürlich uns mit jemandem getroffen, der aus der Rap-Szene kommt. Und da waren welche da, also vom Fernsehen, ja. Welches Fernsehen kann ich jetzt direkt nicht sagen. Ich stand nur so ein bisschen weiter weg, 10 Meter oder was. Und habe ich erlebt, wie krass dreist die auf einen zugehen und versuchen, irgendwas aus dir rauszubekommen. Und deswegen finde ich cool, dass einfach Flair einen Bam geslappt hat. Verpiss dich, fertig. Darum habe ich immer wieder Meetings mit einem Anwalt. Die Haare sind so grau, meine Frau nennt mich Gandalf. 40.000 Euro Uhr, doch Zeit guck ich auf Handy. Okay, jetzt hat, glaube ich, Sido keine Frau mehr. Ich meine, der hat sich jetzt von seiner Charlotte getrennt. Zum Geburtstag wünsche ich mir das Klopapier von Fendi. Denn am Ende scheiße ich auf den Status und das Geld. Und ich scheiße auch auf mich selbst. H-D-G-G-G-D-L, Junge. Junge, ich bin rich, aber immer noch los. Zipper an der Sido reißt immer ab. Ich liebe diesen Jungen, Mann. Ich liebe ihn. Alles gut außerdem, auch wenn du dich lieber Sido getrennt hast. Dompi, Flasche vom Block. Baby, ja, ich lache doch, aber eigentlich nur Pain. Fülle meine Lehre mit dem Money und dem Fame. Und ich schau jede Nacht in den Spiegel, um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Scheiß auf Fame. Ah, das ist geil. Wer real ist. Und dann dieses schöne Echo, der das so noch ein bisschen mitbegleitet. Einfach geil, Mann. Um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Scheiß auf Fame, auf das Cash und ihr Bitches. Mach dich nicht krass, solange du nicht von hier bist. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Renne vor dem Blaulicht, Blaulicht. Beat ist Mörder, Beat ist Mörder. Seht das, wer das gemacht hat? Produced by Times Braxton, Auto Flair Compressor aus Times Braxton, Sido, Auto Sido Gold, okay. Anscheinend, lieber Symes. Gut. Um zu sehen, wer auf der Straße noch real ist. Sprachlos, ich finde, das ist ein geiler Song. Bleibt
gut im Ohr hängen. Was soll man dazu sagen? Flair, New Level für mich persönlich. Obwohl, ich sag das nochmal, ich bin nicht der krasseste Flair-Fan. Ja, ich verfolge die Musik, muss ich auch machen, irgendwo um auf dem neuesten Stand zu bleiben. Es gibt auch sehr geile Songs von Flair, die ich auch feiere, aber ich bin nicht so der, wow, ich muss jetzt der krasseste Fan sein. Er macht gute Musik, meiner Meinung nach, und er hat eine mega starke Qualität und die sich von anderen auch unterscheidet irgendwo, was einfach genial ist. Ihr könnt es feiern oder nicht. Geht selber und hört euch das an. Tschüss. Die Tunnelpupillen kommen davon von dem Scheiß, den du drückst. Familien-Daddy, aber das Zeug macht dein Film auch kaputt. Die Hoffnung ist tot, der Schatten hat bei jeder Entscheidung versagt. Mein Leben im Griff, dennoch betäub ich tagtäglich mein Geist.